Hallo, hier ist wieder euer Robin für euch. Heute habe ich mal ein Lied, was jeder kennt. Ich werde den Namen jetzt nicht nennen. Schreibt ihn mal unten in die Kommentare. Hashtag und dann den Namen von dem Lied. Also, auf geht's. Ratta, ratta. Ra-da-da-da-da da, da. Ratta, ratta, ra-da-da-da-da. Ratta, ratta, ra-da-da-da-da. Ratta, ratta, ra-da-da-da-da. Im Wagen vor mir fährt ein junges Mädchen. Sie fährt allein und sie scheint hübsch zu sein. Ich weiß nicht ihren Namen und ich kenne nicht ihr Ziel. Ich merk nur, sie fährt mit viel Gefühl. Im Wagen vor mir fährt ein junges Mädchen. Ich möchte gerne wissen, was sie denkt. Hört sie denselben Sender oder ist ihr Radio aus? Fährt sie zum Rendezvous nach Haus? Ratta, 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 da, da. Was will der blöde Kerl da hinter mir? Ist sie nicht süß? Ich frag mich, warum überholt er nicht? So weiches Haar, der hängt mir schon seit Stunden hinter mir. Nun dämmert schon und er fährt ohne Licht. So schön mit 90, der könnte schon 100 Kilometer weg sein. Was bin ich froh, Mensch, fahr an meine Ente doch vorbei. Ich fühle mich richtig wohl, will der mich noch kontrollieren? Oder will er mich entführen? Oder ist das in Zivil die Polizei? Ratta, ratta, ratatatata. Ratta, ratta, ratatatata. Wie schön, dass ich heute endlich einmal Zeit hab. Ich muss nicht rasen wie ein wilder Stier. Ich träum so in Gedanken, ganz allein und ohne Schranken. Und wünsch das schöne Mädchen wär bei mir. Nun wird mir diese Lache langsam mulmig. Die Musik ist gut. Ich fahr die allernächste Abfahrt raus. Heute ist ein schöner Tag. Dort werde ich mich verstecken, hinter irgendwelchen Hecken. Verdammt, dadurch komm ich zu spät nach Haus. Bye bye, mein schönes Mädchen, gute Reise. Sie hat den Blinker an, hier fährt sie ab. Für mich wird in 2 Stunden auch die Fahrt zu Ende gehen. Doch dich, mein Mädchen, werd ich nie mehr sehen. Ratta, ratta, ratata, da, da. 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 Ja, das war für euch. Im Wagen vor mir fährt ein junges Mädchen. In der Karaoke-Version singe ich das ja immer. Und das ist ganz schön schwierig, weil das ist ein Duett-Song. Und dann muss ich einmal von dem Mann und einmal von dem Mädchen den Song singen. Ist gar nicht so einfach. Probiert selber mal aus. Also, daher, wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da. Ciao mit V, euer Robin.